Wir können nicht zu dem Reh gehen. Du zitterst ja ganz. Wir gehen doch jetzt spazieren. Na komm, wir gehen spazieren. Komm, so ist es lieb. Du gehst ja Fuß. Du hast nur ein Lieber. Schaust du mich an, weil du lieber ein Reh hast, ne? Dexi, nein, wir gehen nicht zu dem Reh zurück. Komm. Komm, wir gehen nicht zu dem Reh.